Musik Die Feder Ein Federchen flog über Land. Ein Nilpferd schlummerte im Sand. Die Feder sprach Ich will es wecken. Sie liebte andere zu necken. Aufs Nilpferd setzte sich die Feder und streichelte sein dickes Leder. Das Nilpferd öffnete den Rachen und musste ungeheuer lachen. Musik Das Nilpferd öffnete den Rachen. Musik Make media.